الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. इस आयत का तर्जुमा है कि वो लोग जो ईमान लाए. Die Übersetzung dieses Verses lautet: O, die ihr glaubt, Fasten ist euch vorgeschrieben, wie es denen vor euch vorgeschrieben war, auf dass ihr Taqwa erlangen möget. Hier hat der Monat Ramadan durch die Gnade von Allah seit gestern begonnen. Und es ist ein großer Segen Allahs und wir sind Allah dankbar, dass er uns die Möglichkeit und das Leben gegeben hat, noch einmal einen Ramadan zu erleben. Dieser Vers, der rezitiert wurde, beinhaltet die Verpflichtung des Fastens durch Gott. Gott hat den Gläubigen diese Pflicht auferlegt und gesagt, dass diese Pflicht auch jenen auferlegt worden war, die Anhänger von Gesandten vor euch waren. Denn das Fasten ist wichtig, um sich im Glauben weiterzuentwickeln, und für die seelische Entwicklung ist das Fasten essentiell. Wir sehen, dass das Fasten in den verschiedenen Glaubensrichtungen vorhanden ist, sei es in derselben Form, wie es auferlegt wurde, als auch in einer abgewandelten Form, als die von den Propheten praktiziert worden war. Aber dennoch ist das Konzept des Fastens in jeder Religion vorhanden. Moses a.s. hat dieses Gebot bekannt gegeben, ebenso Hazrat Daud a.s., die Hindus, auch wenn sie nur Abstand nehmen vor auf Feuer gekochtem Essen. Auch die Christen fasten. Es gibt Christen, die zum Beispiel kein Fleisch konsumieren, die aber Gemüse essen dürfen. Ich habe in den letzten Tagen einen solchen Fastenden gesehen, ein christlicher Freund. Ich werde nicht seinen Namen oder seine Zugehörigkeit zum Land nennen, aber dieser Freund saß in meiner Nähe bei einem Essen, bei einem Mahl, und ich sah, dass vor ihm kein Teller vorhanden war. Ich fragte ihn, möchten Sie nicht essen? Er sagte, ich faste. Ich respektierte seinen Fasten und blieb ruhig. Ich wunderte mich, dass es ein Politiker war, ein Mensch von der Welt, der aber seine Religion befolgte. Nach kurzer Zeit sah ich, dass vor ihm Gemüse und Reis in seiner Nähe lagen, und ich fragte ihn, können Sie nicht Reis und Gemüse essen? Er sagte ja. Ich werde es gleich essen, und er begann damit zu essen. Dann wurde uns Hühnchen etc. serviert, und als wir aßen und ich sah auf seinen Teller, und
Fleisch vorhanden. Und ich fragte ihn, dürfen Sie Hühnchen essen beim Fasten? Das war ein Freund von mir, deswegen fragte ich ihn ganz offen. Er lächelte und sagte, die Menschen, die servierten, die kamen die ganze Zeit zu mir und mein Glaube sagt mir, wenn jemand liebevoll euch etwas serviert, dann sollt ihr essen. Deswegen esse ich. Das ist der Zustand des Fastens. Solche Menschen, die dieser alten Traditionen, alten Religionen angehören, als er sah, dass die anderen Hühnchen essen, konnte er nicht davon ablassen und begann ebenso zu essen. Das bedeutet, dass diese Tugenden, Gesellschaftstugenden den Platz vor den Geboten der Religion eingenommen haben. Doch Allah hat versprochen, dass er den heiligen Koran beschützen wird. Und der heilige Koran ist ein Buch, welches in seiner Originalform vorhanden ist. Und die Gläubigen wissen, dass hier nicht nur von dem Fasten der vergangenen Generationen die Rede ist, sondern Allah hat den Gläubigen auferlegt zu fasten für einen Monat. Einen Monat lang soll man von morgens bis zum Abend von jeglicher Art von Essen und Trinken sich fernhalten. Was passiert dadurch? Gott sagt, dadurch werdet ihr Taqwa erlangen. Ihr werdet euch voranbringen in Taqwa. Durch das Fasten werdet ihr versuchen, die Nähe Gottes zu erlangen. Die Nähe Gottes ist es, welche ihr dadurch anstrebt. Ohne Zweifel ist auch in der Bibel davon die Rede, dass die Jünger fasten sollen, um Gottes Nähe zu erlangen und nicht um damit zu prahlen. Das ist in der Tat in der Bibel vorhanden und ebenso steht dort, dass dadurch die seelischen Kräfte gesteigert werden. Doch dort hat das Konzept der Sühneopfer den Geist des Fastens zunichte gemacht, den Geist des Taqwa zunichte gemacht. Und wenn dieser Segen nicht vorhanden ist, dann bleibt Fasten nur noch dem Namen nach ein Fasten. Und dann kann man sogar gekochtes Fleisch essen, wenn man dieses Taqwa nicht hat. Das ist also die Schönheit des Heiligen Koran. Er hat uns nicht nur ein Gebot gegeben, sondern den Sinn dieses Gebots erklärt und uns gesagt, ihr dadurch einen Lohn erhalten sollt. Und die lebendige Haltung der Gebote des Islam geschah durch die Mujaddidin, durch die Reformer, die von Zeit zu Zeit kamen und die in dieser Zeit durch den verheißenen Messias, der für Muslime als auch für Nichtmuslime, die den Geist und den Sinn der Lehre des Islam gezeigt hat und diesen lebendig gemacht hat. Er hat gezeigt, was es bedeutet, auf Taqwa zu wandeln und hat uns den Heiligen Koran erklärt. Er hat uns erklärt, was der Sinn des Fastens ist. Der verheißene Messias a.s. schreibt an einer Stelle, er sagt, die dritte Sache, die ein Pfeiler des Islam ist das Fasten. Die Menschen haben keine Kenntnis über die Wirklichkeit des Fastens. Fasten bedeutet nicht,
einfach nur hungrig und durstig zu bleiben, sondern es hat eine tiefere Bedeutung, die man durch Erfahrung kennenlernt. Es ist ein Bestandteil der Natur des Menschen, dass er, je weniger er ist, desto mehr in seelischen Kräften voranschreitet und die Kräfte von Gottes Nähe und Visionen erhält. Und das ist der Sinn, den Allah gelegt hat, nämlich, dass ihr durch die Erniedrigung eurer körperlichen Kräfte in seelischen Kräften voranschreiten sollt. Es ist wichtig, dass man versteht, nicht nur hungrig und durstig zu bleiben, sondern Gottes zu gedenken, damit man Gottes Nähe erhält. Ihr sollt von einem Brot ablassen, nämlich welches den Körper nährt, und sollt euch ein anderes Brot zu eigen machen, nämlich die Nähe Gottes und die seelische Nahrung. Diejenigen, die das Fasten nicht aufgrund von Traditionen tun, sondern um Gottes Nähe zu erlangen, sollten wissen, dass sie Allah lobpreisen sollten und immer zu seiner Gnade gedenken sollen, damit sie die Nähe Gottes erhalten. In diesem Ausspruch des verheißenen Messias, nämlich je weniger er isst, desto mehr kann er sich innerlich reinigen. Es könnte der Eindruck entstehen, dass es allein ausreicht, hungrig und durstig zu bleiben, doch der verheißene Messias hat beschrieben, dass die Reinigung, die innere Läuterung nicht durch hungrig und durstig bleiben geschieht und das nicht der Sinn des Fastens ist. Das ist entgegen dem Gebot des Heiligen Koran. Denn der Sinn ist Taqwa. Deswegen sagte der verheißene Messias, wenn ihr das Fasten aufgrund der Nähe zu Gott begangen habt, dann sollt ihr das Fasten, den Zustand des Fastens im Gedenken Allahs verbringen. Dann sagt der verheißene Messias an einer anderen Stelle, auch andere Yogis und so weiter geraten in Trance, indem sie durstig und hungrig bleiben. Doch das ist nicht der Sinn eines gläubigen Menschen, sondern der Sinn ist die Nähe Gottes, das Aufgehen in Gott, und das kann man nur durch das Gebet und durch das Zikr erlangen, und das Namaz, das rituelle Gebet, ist der beste Weg dazu, welcher auf die Seele sich auswirkt, welcher einem die Nähe Gottes bringt. Das eigentliche und tatsächliche Fasten ist also ein Fasten, bei dem man sich fernhält von Dingen, die sonst erlaubt sind, und versucht, die Nähe Gottes zu erlangen. Das ist Taqwa. Man soll seine Zeit dann also nicht in weltlichen Angelegenheiten verbringen, sondern im Gebet und Gedenken Allahs verbringen. Wenn sie vorher die Gebete zusammenfügten oder zu spät verrichteten, dann sollen die Menschen in diesen Tagen vor allem sich darum bemühen, ihre Gebete zu festigen, ihre Gottesdienste vor allen anderen ihnen Vorrang zu gewähren. Der verheißene Messias sagt weiter, ihr sollt Aufmerksamkeit schenken dem Gedenken Allahs und Allah lobpreisen. Alhamdulillah soll man nicht nur aus dem Mund aussprechen, sondern er hat uns darauf hingewiesen, dass ihr, wenn ihr Alhamdulillah sagt, immer bedenken sollt, was Hamd bedeutet. Denn jeglicher Preis, jegliche Lobpreisung ist nur Gott zu eigen. Nur Gott ist derjenige, der jegliche Lobpreisung verdient. Und alle Lobpreisungen zeigen zu Gott, weisen zu Gott. Wir lobpreisen jenen Gott, welcher diejenigen führt, die in die Irre gegangen sind. Wenn wir also das ganze Jahr nicht die Gottesdienste so verrichtet haben, wie es sein sollte, dann haben wir in diesem Monat die Möglichkeit, und wir beten zu Gott, dass er uns Rechtleitung gibt, damit wir in Zukunft uns vor dem Irrgang bewahren und
Taqwa erlangen. Der verheißene Messias a.s. hat uns weiter den Weg gewiesen und gesagt, dass jegliche Ehre Allah gebührt. Wir sollten also in diesem Ramadan auch beten, dass Allah uns die Möglichkeit gibt, jene guten Werke zu verbringen, die seine Nähe mit sich ziehen, und dass wir nicht uns der Welt hingeben. Wir müssen bei der Lobpreisung Allahs auch bedenken, dass unser Vertrauen auf das Wesen Gottes gestärkt werden muss und nicht auf die Welt, dass wir nicht der Welt vertrauen. Dann sollt ihr, schreibt der verheißene Messias, Gottes gedenken im Ramadan. Es reicht nicht aus, Subhanallah zu sagen, sondern wenn ihr die Heiligkeit Gottes bezeugt, dann sollt ihr mit Schmerz und Herzblut beten, dass Allah uns vor jeglichem weltlichen Schmutz befreit und dieser Ramadan in uns wahre Taqwa gibt. Ihr sollt mit einer Überzeugung und Gewissheit beten, dass nur das Wesen Gottes es ist, welche anbetungswürdig ist. Wenn jemand uns vor einer Gefahr bewahren kann, dann ist es Gott, und nur Gott ist es, welcher uns eine Stütze sein kann. Deswegen sollt ihr euren anbetungswürdigen Gott immerzu anbeten und euch vor ihm beugen. Im Ramadan sollt ihr neben dem Fasten auch beten: O Allah, halte uns immer in deine Zuflucht, und die Veränderungen, die du für solche Menschen bereitgestellt hast, die fasten, gib uns Anteil an dieser Veränderung, an dieser inneren Veränderung, damit wir ein Leben lang davon profitieren. Dann sagte der verheißene Messias, diese Lobpreisung und diese Preisung Allahs ist es, welche euch dann Gott näher bringen kann und euch vor dem Schmutz der Welt bewahren kann. Ihr sollt mit Treue euch Gott anschließen. Ihr sollt euch vor den weltlichen Gelüsten befreien und euch den Gottesdienst annehmen. Dann werdet ihr jenen Sinn erlangen, den Allah festgeschrieben hat, nämlich, dass der Fastende Taqwa erlangen wird. Dieser Ramadan, welcher jetzt seit 2 Tagen begonnen hat und 29 bis 30 Tage gehen wird, kann nur dann zum Vorteil für uns gereichen, wenn wir dieses Ziel vor unseren Augen haben. Und dieses Ziel ist von solch enormer Bedeutung, dass wir uns anstrengen müssen. Es ist wichtig, das Fasten gemäß den Vorgaben zu erfüllen und ebenso andere Gottesdienste und ebenso die Rechte gegenüber den Geschöpfen Allahs, denn das alles zusammen ist der Name Taqwa. Wir sollten immer bedenken, wie ich dieses Ereignis eines Freundes erwähnt habe, die früheren Menschen haben sich von dem Glauben abgewendet. Sie haben jene Wege, die Allah, die Gottes Nähe erbringen sollten, haben sie weggelegt und haben den äußeren Tugenden mehr Aufmerksamkeit geschenkt und haben nicht die Gebote und die Pflichten beachtet,
Sie haben nicht jene Wege, sie sind nicht jenen Wegen gefolgt, die für sie für sie in der Religion festgelegt waren. Das Fasten ist also ein Gottesdienst, welches den Sinn hat, Gottes Nähe zu erlangen, und sie haben diesen Sinn vergessen. Wenn wir schauen, dann sehen wir, dass dies auch eine Form von Schirk, von Götzendienerei ist, dass man nur aufgrund von äußeren Tugenden, um den Gast oder um die Gastfreundschaft zufriedenzustellen, dass man das Gebot Gottes beiseite legt. Wenn wir anderen Menschen Vorzug gewähren vor Gottes Geboten, dann tun wir das Wesen Gottes, stellen wir das Wesen Gottes in den Hintergrund und praktizieren Götzendienerei. Deswegen sagt Allah, dass Fasten auch vor euch auferlegt worden war, doch die früheren Menschen haben den Sinn dieses Gebots vergessen und haben sich nur dem Äußeren begeben. Und Allah hat durch dieses Beispiel den Muslimen auch erklärt, dass jene Muslime, die während des Fastens nicht auf diesen Sinn achten, nicht ihre Gebete festigen und nur hungrig und durstig bleiben, dann wird ihr Fasten genauso sein wie das Fasten derjenigen, die vor ihnen waren. Dann werden sie nicht in Taqwa voranschreiten, genauso wie jene, die vor ihnen waren. Es gibt sogenannte Besurgs, die freiwillige Gebete, freiwilliges Fasten praktizieren und dies bekannt geben, aber dies ist nicht bekannt zu geben. Wenn zum Beispiel ein Gast kommt, dann gehen sie extra zum Essen und sagen, geh du essen, ich faste, um bekannt zu geben und den Menschen zu zeigen, dass sie fasten. Sie möchten also den Menschen zeigen, dass sie dieses Gottesdienst erfüllen oder dass sie freiwillig fasten. Dann gibt es auch Menschen, die heutzutage ist zum Beispiel das Fasten sehr lang, im Sommer sind die Fastentage sehr lang. Diese Menschen zeigen den Menschen und sagen, ich esse sehr wenig, ich esse sehr wenig zum Sedi und zum Fastenbeginn und zum Fastenende. Manchmal geschieht dies unabsichtlich, dass man das sagt, ohne dass man dadurch einen falschen Sinn hat, aber es gibt viele Menschen, die das zeigen möchten, damit die Menschen auf sie schauen und damit sie damit prahlen können. Es gibt auch sogenannte Ulama unter den Nicht-Ahmadis, die damit prahlen und damit das zeigen, dass sie sehr wenig essen. Ein Nicht-Ahmadi erzählte uns einmal über einen solchen Menschen, der gegen die Jamaat war und großer Redner war, und dieser Nicht-Ahmadi ging zu diesem Gelehrten, sogenannten Gelehrten, und aß bei ihm und beim Frühstück aß er 3 ganze Hühnchen, dieser Gelehrte, und diese Gelehrten essen sehr gerne, sehr viel. Danach gab es eine Versammlung und dort hielt er eine Rede, und in der ganzen Masse fing er damit an und sagte, dass er ein
ein Diener der Umma sei und nicht einmal einen Korn in den Mund genommen habe seit dem Morgen und nichts gegessen habe, weil er sich sorgt um die Umma. Und er sagt, ich saß vor ihm und wusste, dass er 3 ganze Hühnchen gegessen hatte. Der Gelehrte hatte vielleicht recht, weil er kein Korn zu sich genommen hat, sondern 3 Hühnchen. Aber es gibt auch solche Muslime, die prahlen, die Gottesdienste, die Fasten nicht um Gottes Nähe verrichten, sondern um anderen Menschen zu zeigen. Und Allah sagt, dass alle eure Gebete und Gottesdienste auf Taqwa basieren sollten. Wenn eure Gottesdienste nur oberflächlich sind, dann haben diese weder denen vor euch genützt, noch werden diese euch nützen. Wenn aber der Sinn darin besteht, anderen Menschen Gutes zu zeigen, wenn ihr vor Gott den Lohn erhalten wollt, dann werdet ihr dies nicht ohne Taqwa tun können. Und Taqwa kann nur Gott entscheiden, ob der Mensch, welcher Mensch gottesfürchtig ist und welcher Mensch den Weg des Taqwa gegangen ist. Wenn ein Gläubiger versucht, dies zu berücksichtigen, dann werden diese Fastentage für ihn zur Nähe Gottes führen. Diese Fastentage werden ihn innerlich reinigen. Sie werden ein Mittel dazu sein, um auch in Zukunft gute Taten zu begehen. Und ein solcher Mensch wird zu den Menschen gehören, über die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer durch das Fasten im Ramadan seinen Glauben stärkt, sein Inneres läutert, dessen vergangene Sünden werden vergeben. Und Gott sagte, Fasten ist etwas, was für mich getan wird, und ich bin der Lohn eines Fastenden. Eines solchen Fastenden, der nur um Gottes Nähe wegen fastet. Gott weiß, was sein Lohn ist. Und Allah ist ein Wesen, welches, wenn er gibt, dann gibt er ohne Grenzen. Wir müssten versuchen, solches Fasten an den Tag zu legen und nicht oberflächlich zu fasten, weil jeder zum Sehri, zum Fastenbeginn aufsteht, sondern wir müssen um Gottes Nähe wegen fasten. Es ist wichtig zu verstehen, dass der Sinn des Fastens nicht darin liegt, von morgens bis abends hungrig und durstig zu bleiben, sondern Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Das ist das Fasten, welches ein Schutzschild ist, welches den Menschen vor jeglichem Übel bewahrt, welches die Wege zu guten Dingen öffnet. Das ist ein Fasten, welches nicht nur hungrig bleiben bedeutet, sondern nachts den Menschen zum Gebet aufweckt, zum freiwilligen Gebet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über das nächtliche Gebet des Fastens gesagt, wer im Ramadan nachts aufsteht und betet, dem werden seine Sünden vergeben. Das Fasten ist nicht nur dazu da, um sich vor den Übeln zu beschützen, sondern auch vor dem weltlichen Übel zu schützen und in weltlichen Dingen auch voranzuschreiten. Zum Beispiel eine weltliche Sache, die auch jetzt die Wissenschaftler und die Ärzte annehmen und akzeptieren, besteht darin, dass man einmal im Jahr, einen Monat lang im Jahr, wenn man fastet, dann ist das gut für die Gesundheit. Die Absicht muss also das Wohlgefallen Allahs sein,
dann werden sie auch körperliche Vorteile genießen und auch weitere Vorteile. Dann ist das Fasten, welches für Taqwa getan wurde, ein Monat Ramadan, welcher für Taqwa erlebt wurde, ist etwas, was die Gesellschaft verschönert, die Menschen dazu bewegt, füreinander da zu sein, füreinander zu opfern, auf die Bedürfnisse der anderen zu achten, und das ist das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er hat im Monat Ramadan seine Spenden und seine Sadaqat so stark und schnell und lebendig gehalten, wie Stürme lebendig sind. Ein solcher Ramadan kann also die Gesellschaft verbessern. Ein Gläubiger muss in seinem Herzen für seinen Bruder, für seinen Gläubigen Liebe empfinden und Gnade empfinden. Ein armer Mensch, ein armer gläubiger Mensch soll in seinem Herzen für solche gläubige Menschen, die gut leben, die gut verdienen, auch für ihn soll er Liebe und Dankbarkeit empfinden. Ein Fasten, welches für Taqwa, für die Nähe Gottes gemacht wird, leitet den Menschen dazu, mehr zu leisten, indem man zwar sein körperliches, materielles Brot darauf verzichtet, aber dafür seine Seele stärkt. Deswegen Menschen, die glauben, sie würden schwach werden, indem sie fasten, und deswegen essen sie zu dem Sehri und zu dem Aftari sehr viel. Das ist nicht der Sinn. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat für solche Zustände, in denen Übel vorhanden ist, hat der heilige Prophet gesagt, du sollst sagen, ich faste. Das sind Wege des Taqwa, wie man den Sinn des Fastens erfüllen kann. Man muss seine Gefühle kontrollieren. Man muss sich vor Streit schützen, damit der Sinn des Fastens erfüllt wird. Du sollst dich von übler Nachrede befreien, damit du den Sinn des Fastens erfüllst. Du sollst dich vor Lüge und Unwahrheit beschützen, damit der Sinn des Fastens erfüllt wird. Du sollst dich vor dem schlechten und falschen Sprachgebrauch deiner Zunge befreien und bewahren. In diesem einen Monat sollst du deine Zunge in Zaum halten, damit das zu deiner Gewohnheit wird. Und für dein Taqwa ist es essentiell, damit du dann auch danach dich beschützen kannst vor den Sünden und vor Schwächen. Diese einmonatige Gewohnheit, wenn man diese standhaft macht, führt es dazu, dass der Mensch sich vor den Sünden befreit. Der Mensch kann den Weg des Taqwa gehen, und diese Gewohnheit ist der Sinn des Ramadan. Denn nur einmal im Monat gute Dinge zu tun und 11 Monate lang seine eigenen Absichten nachzugehen und zu tun, was man möchte, das ist nicht der Sinn des Ramadan. In diesem Monat soll also jeder sich kontrollieren und in sein Inneres schauen und zu überlegen und nach den Wegen des Taqwa zu suchen. Er muss schauen, warum er sich vor den sonst erlaubten Dingen
fernhält, um Gottes Nähe zu erlangen. Und der Mensch ist in der Lage, dann dadurch sich innerlich zu reinigen, die Rechte gegenüber den armen Menschen, gegenüber den Mitmenschen zu erfüllen. Diese Dinge wird der Mensch in sein Leben integrieren. Im Monat Ramadan, beim Fastenmonat, soll man also eine besondere Atmosphäre des Opferns und der Gottesdienste entwickeln, damit man diese festigen kann und damit wir zu jenen Menschen werden, die Muttaqi sind, die recht geleitete Menschen sind. Wir sollten in diesem Ramadan versuchen, die Nähe Gottes zu erlangen. Es ist eine besondere Gnade von Allah, dass er uns im Ramadan, dass er die Tore des Paradieses im Ramadan öffnet und die Tore der Hölle schließt. Wir sollten diese Türen des Paradieses suchen und versuchen, durch diese Tore zu gehen, die dann immer offen bleiben sollen. Wir sollen vor Gott beten und um Vergebung bitten und zu jenen glücklichen Menschen gehören, deren Reue Allah annimmt und Allah mit denen noch glücklicher und zufriedener ist als eine Mutter, die ihr verloren gegangenes Kind wiedergefunden hat. Möge Allah Ta'ala uns dazu die Kraft geben, dass wir jene Liebe Gottes erreichen mögen und Allah in diesem Ramadan eine Freude machen mögen, wie eine Mutter, die ihr verlorenes Kind gefunden hat, oder noch größer, doch wie bereits erwähnt, um diese Freude Allah zu machen, müssen wir auf den Wegen des Taqwa vorangehen und die Gottesdienste, zu denen sowohl Pflichten als auch freiwillige Gottesdienste zählen, diese Gottesdienste müssen wir erhöhen. Wir müssen versuchen, Taqwa zu erlangen. Wir müssen versuchen, die Rechte gegenüber den Mitmenschen zu erfüllen. Möge Allah durch seine Gnade, durch seinen Segen uns die Kraft geben, dies alles zu erlangen in diesem Monat Ramadan. Nach dem Namaz-e-Juma werde ich einige Namaz-e-Janaza verrichten, sowohl in Abwesenheit als auch Hazir. Ist das Janaza Hazir schon da? Irfana Shakur Sahiba, Frau von Shakur Sahib, die am 9. Juli im Alter von 62 Jahren verstorben ist, in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Die war die Tochter von Sheikh Zakaullah Sahib, welcher auf der Hand von Muslim Maud Bett gemacht hat. Sie hat in eine sehr aufrichtige Familie geheiratet. Muhammadin Sahib, Sabiq Sadr Saddam Ahmadiyya war und Maulvi Rahmat Ali Sahib. Das waren Gefährten des weißen Messias, al-Islam. Und auch es waren ihr Schwiegervater und Verwandte von ihrem Mann. Die verstorbene Frau war eine sehr gute und aufrichtige Person. Sie war Musia, sie hat sich um die Menschen gekümmert, sie hat ihren Mann hinterlassen und 3 Kinder. Dr. Umar Saab, ihr
Sohn wurde am 28. Mai in Lahore bei dem Anschlag ist er zum Shahid, zum Märtyrer geworden. Das zweite Janaza ist von einer Frau, die am 9. von einem Mädchen, 5-jährigen Mädchen, welches am 9. Juli verstorben ist. Die war genau. Und das Janaza Raib ist von Abdul Karim Sharma Sahib. Er ist vor einigen Wochen verstorben, ist schon begraben worden. Er ist am 26. Mai 1918 in Qadiat geboren worden. Sein Vater, Sheikh Abdul Rahim Sharma Sahib, war ein Gefährte des weißen Messias und war erst ein Hindu und legte dann das Bett im Jahre 1904 auf der Hand des weißen Messias ab. Seine Mutter war Hazrat Aisha Begum Saiba, die ein Nachkommen war. Sie war auch die Amme von Mir Bashir Ahmad Sahib. Seine Großmutter nahm auch die Ahmadiyyat an. Maulvi Abdul Karim Sharma Sahib, sein Opa mütterlicherseits war ebenfalls Sahabi. Zwei seiner Neffen, Sheikh Muzaffar und Sheikh Mubarak, wurden in Pakistan, sind Shahid und wurden ermordet. Er war Maulvi Fazl und hat in Jamia Ahmadiyya gelernt und in Al-Fazl gearbeitet. 1939 hat Muslim Maud beim Khilafat-Jubiläum Abdul Karim Sharma Sahib zu jenen Jugendlichen auserwählt, die das Lawai Ahmadiyya brachten. Im Alter von 46 Jahren hat er sein Leben der Jamaat gewinnt und Waqf gemacht. In der britischen Armee hat er einige Jahre gearbeitet und nach dem Zweiten Weltkrieg kam er auf Befehl von Muslim Maud nach Qadian und bereitete sich für Afrika vor. Im Januar 1948 ging er mit 5 Mobilerien nach Ostafrika und 29 Jahre lang hat er dort gedient. 1961, als Ostafrika in 3 Länder unterteilt wurde, wurde er zum Amir und Mission in Charge in Uganda ernannt und ebenso in Kenia hat er als Amir und Missionar in Charge gedient. Seit 1978 war er im Vereinigten Königreich und 10 Jahre lang hat er als Sekretär Tabligh und Sekretär Biat und Sekretär Sharata in UK gearbeitet. Er war Mitglied des Komitees, das Khilafat-Jubiläum geplant hat. Er war auch Mitglied des Majlis Khilafat. Er schreibt in seiner Autobiografie, und das ist ein Ereignis, welches von der Aufrichtigkeit seines Vaters zeugt und auch von dem Respekt des Vaters gegenüber ihm. Es schreibt, dass er in der 4. oder 5. Klasse der Madrasa Ahmadiyya war und aus irgendeinem Grund wollte er die Madrasa verlassen und das Highschool besuchen. In diesen Tagen kamen 2 Klassenkameraden, die gingen auch zum Highschool und ich wollte ebenfalls das Madrasa verlassen und die Highschool besuchen und ich sagte das meinem Vater, doch er kümmerte sich nicht darum. Einmal saßen wir im Hof und ich sagte, meine anderen Brüder sind dort im Highschool und ich bin im Madrasa. Warum? Der Vater sagte, schau, ich bin aus den Hindus Muslim geworden und es war eine Gnade von Allah, dass er mir den Islam gab. Ich bin
unglücklich, dass ich dem Islam nicht dienen konnte und ich möchte, dass mein Sohn dem Islam dient. Deswegen habe ich dafür gesorgt, dass du im Madrasa Ahmadiyya lernst, damit du dienst. Du möchtest nicht im Madrasa lernen. Und er stand auf und fing an zu beten. Er schreibt, sein Vater sagte dies mit einem solchen Gefühl, dass es eine große Auswirkung auf ihn hatte und er nicht schlafen konnte und für seinen Vater betete, und morgens versprach er, im Madrasa Ahmadiyya weiter zu lernen und sein Leben der Jamaat zu widmen. Als Hazrat Muslim Maud das Waqf für Zindagi ausrief, schrieb er an Hazrat Muslim Maud, dass Hazur seinen Waqf annehmen möge. Und so hat er den Wunsch seines Vaters erfüllt. Einmal hat Hazrat Khalif Masih Sales über einige Muballighin gesagt, dass unsere Muballighin, auch er war einer davon, er saß in der Moschee, dass unsere Muballighin, die hier in Rabwa sind, die sind es, die, wenn sie in andere Länder gehen, dann gehen ihre Präsidenten und Minister dieser Länder zu diesen Menschen, zu diesen Muballighin und geben ihnen Ehre und Respekt. Er schreibt einen Brief an einen Freund in Kenia, als er hier zurück war. Ich habe 29 Jahre in Afrika verbracht und meine Gefühle und ich habe mich immer nicht in der Lage gefühlt zu dienen, doch nachts stand ich auf und betete zu Allah und plante den nächsten Tag. Das sollten alle Muballighin heute auch machen, dass die Schmerz dafür verspüren und dass die beten. Und möge Allah allen Muballighin die Kraft geben, mit Treue ihre Dienste zu erfüllen. Und möge Allah die Ränge von Sharmasab erhöhen. Ebenso als in Qadian Unruhen herrschten während der Teilung Indiens, war sein Vater und sein Bruder dort, und er schrieb ihnen, ich möchte auch die Zustände, die Situation erlaubt es nicht und man weiß nicht, wer überleben wird, aber ich möchte für den Glauben sterben und es ist eine große Ehre, für den Glauben zu sterben. Wie schön wäre es, dass ich dort wäre und mein Leben dafür hingeben würde. Deswegen sollt ihr euch nicht fürchten. Ihr sollt die Zentrale, also Qadian, beschützen. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch. Er kam immer zu mir, als er noch laufen konnte, und als er nicht mehr laufen konnte, kam er im Rollstuhl. Er ging ins Beit al-Fazl, und als ich die Beit al-Fazl verließ, um hierher zu kommen, saß er immer im Rollstuhl, bis er konnte. Und ich sah immer Liebe und Treue auf seinem Gesicht. Auch sein Enkel schreibt, der auch Waqf für Zindagi ist und Murabi ist in Schweden. Das möge Allah auch ihm die Kraft geben, seinem Opa zu folgen. Er schreibt auch, dass er ein sehr aufrichtiger Mensch war. Diese Janaza-Gebete werde ich verrichten, Janaza Hazir, und ebenso dieses Janaza, und nach dem Jumma werde ich dann draußen das Janaza verrichten und die Alhamdulillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.